auf das, was der EDM da jetzt, was er da meint, mit Top Country Texas, dass ich noch auch oft Künstler und Künstlerinnen gesehen, also so Newcomer, wo lassen sie, ja, die sind irgendwo bei 2, 3 Releases, wo sie gerade released haben. Und dann irgendetwas passiert dort eben, die Leute geben mir verschiedene Antworten, wenn ich amigs frage, neugierig über DMs und so. Aber bei gewissen kann ich es mir halt auch schon denken, weil ich mache das ja auch nicht schon seit gestern und schaue mir so Artist-Profile an und analysiere das. Aber wenn dann halt ja plötzlich Hörer aus Deutschland, Frankreich hast und das ist ein Mundart-Song oder sogar eben aus US, also wenn dort US-Staaten oder Regionen in den monatlichen Hörer auftauchen, dann hast du irgendetwas falsch gemacht. Dann bist du irgendwo eben, hast im Internet, hast dich vielleicht, also die Wahrscheinlichkeit ist gross, dass dich finessen lassen hast mit irgendeinem Traum, wo dir irgendeine Promo-Service, Playlist-Seite verkauft hat, dass du dort drauf kommst und dir sind irgendwie Streams versprochen worden. Und die Leute, ich finde es auch schade, wenn ich das sehe, bei jungen Künstlern und Künstlerinnen, weil man versteht vielleicht nicht so ganz, dass man sein Artist-Profil damit voll kaputt macht. So. Und mal völlig abgesehen davon, das habe ich glaube auch schon mal kommuniziert ein bisschen, und die Newsartikel findet man immer wieder. Einfach, dass man es nochmal gehört hat jetzt da, in dem neuen Jahr, für die das zuschauen. Die Promo-Playlists, wenn es externe Anbieter sind, wo über Spotify, nehmen wir jetzt einfach Spotify als Beispiel, wenn externe Promo-Anbieter auf Spotify Playlists haben, wo sie kuratieren, und sie nehmen für das Geld an von euch, weil ihr vielleicht ein bisschen naiv gewesen sind und denkt dann, okay, ich will die Streams, ich zahle dort auch irgendwie so $10, 15, $20 für so eine Submission, dass ich den Song dort submitten kann. Macht das bitte nicht. Das ist alles nicht legal. Die Playlist-Seiten werden auch, es wird dann immer wieder einen Shutdown geben von Spotify, weil das verstoßt natürlich gegen die AGBs von Spotify. Das dürfen wir auch gar nicht als externer Anbieter. Wir dürfen nicht Geld annehmen. Wir dürfen eine Playlist aufbauen auf Spotify und dann Geld annehmen, dass wir den Song dort rein tun. Das sind alles Scams. Straight up, das sind alles Scams. Und ich finde es schade, wenn ich dann junge Musikschaffende sehe, die wie so teilweise sich locken lassen. Mit dem, ich kenne den Masche schon. Jetzt, ich kenn nicht den allermodernsten Zeitgeist von diesem Monat. Das könnte man halt analysieren. Aber die Masche, gefühlt vor ein paar Monaten, ist halt gewesen, dass die Promo-Playlist-Services, so die, wo sich alle so in einer Grauzone befinden, wo so ein bisschen künstlich Streams aufbauen und Follower aufbauen über so Playlists und das nachher junge, naive Künstler und Künstlerinnen verkaufen. Der Scam war immer gewesen, dass sie dich zuerst einfach reintun. Die scannen einfach nach Künstlern, nach neuen Künstlern, die erst gerade rausgekommen sind. Dann tun sie den Song rein, von alleine. Und dann machen sie dir irgendeine Notification, eine E-Mail oder ein DM oder whatever und sagen dir, hey, dein Song hat es auf unsere Playlist geschafft. Als wäre das jetzt ein riesen Accomplishment, dass du auf die Scam-Playlist irgendwie gekommen bist, wo kein Nutzer hat oder wo irgendwie, das sind meistens sind das halt irgendwie auch, man weiß halt nicht so richtig, ob das so Bot-Views sind oder man kann halt nicht richtig analysieren, auch Industrieleute übrigens können nicht richtig herausfinden, ob das halt künstliche Views sind, wo dort, oder Streams, die dort entstehen. Und dann, sobald man dann auf dieser Playlist drauf ist, die scannen dich einfach, die tun dich ungefragt nachher auf so eine Playlist, auf so eine Promo-Playlist, wo halt von außen so aussieht, als würde sie halt nur so ein bisschen Promo-Arbeit machen und so, hey, wir tun neue, up-and-coming Leute, die wir featuren und so, und all die schönen Sätze, die man dann hört, tun sie dich dann featuren und dann schicken sie eine DM und sagen dir, hey, schau, du bist da gefeatured, bla bla bla, wir können doch irgendwie zusammenarbeiten und posten doch noch unsere Playlist, und gewisse Musikschaffende fallen dann ein bisschen drauf ein, lassen sich so ein bisschen einlullen, und dann beim nächsten Mal heisst es vielleicht, ja, zahl doch irgendwie $10, $5, und das sind dann teilweise kleine Preise, und man denkt sich so, ja gut, die haben dich ja sowieso schon gefeatured gehabt, und die haben dann irgendwie so geholfen, und vielleicht fühlt man sich, wenn man halt jünger ist, ich kann es ja schon verstehen, fühlt man sich in so einer
in so einer Bringschuld, in so einer Schuld, dass man das Gefühl hat, okay, easy, man kann sich irgendwie gegenseitig supporten. Und das sind irgendwelche Dudes oder Teams im Hintergrund, die die Playlists führen. Und schlussendlich hast du nicht viel davon. Also schon gar nicht, wenn es so ausländische Views sind, ist das meistens sehr, sehr komisch. Vor allem auf schweizerdeutsche Songs. So, darum macht das nicht. Zahlen erst gar nicht. Niemals zahlen für irgendwelche Playlist-Features. So. Ich höre da schon noch gewisse Horror-Stories da draussen, dass Leute glauben, gewisse grössere Playlists, wo da gewisse private Leute kuratieren, dass man irgendwie mit Geld dort reinkommt oder sich einkaufen muss oder so. Das ist alles nicht im legitimen Bereich von der Musikindustrie. Wenn ihr euch vorstellt, so Leute wie ich schauen sich so Cases an und denken sich, das sind straight up Scams. Aber es gibt halt noch genug junge Künstler und Künstlerinnen da draussen, die halt auf das reingehen. So. Und das gleiche Prinzip würde auch für Schweizer Playlists gelten, wenn euch gewisse private Promo-Leute auf ihre eigene kuratierte Schweizer Playlists tun, wo sie dann Schweizer Releases rein tun, wenn die Leute dir auch das Gefühl geben, hey, du bist ihnen in der Schuld oder du musst ihnen monetär irgendetwas zahlen oder ihnen einen Gefallen zurückgeben oder so, dann meistens also schon gar nicht, wenn es um Geld geht, wenn die Diskussion um Geld ist, dann füttert dort nicht rein in so etwas, weil 9 von 10 Mal werden die Playlist-Netzwerke sowieso irgendwann gelöscht von Spotify und das merkt man auch nicht so, das passiert halt immer wellenweise, aber es gibt immer von Jahr zu Jahr räumt dann irgendwann Spotify auf, so wie auf YouTube auch aufgeräumt wird oder auf den anderen Plattformen, wenn es darum geht, künstliche Views oder künstlich inflationäre Playlists zu löschen oder so Scam-Netzwerke, wo dort einfach junge Musikschaffende finessen. So, darum macht das nicht, passt dort auf bei Spotify auch, weil ich sehe, das natürlich vor allem, die Problematik ist noch vor allem auch dominant bei Spotify, bei YouTube auch, aber YouTube ist halt eher mit diesen Playlists, mit diesen Scam-Playlists, das passiert eher im internationalen Bereich und nicht so fest im Schweizer Bereich, würde ich mal meinen, weil im internationalen Bereich gibt es dann schon gewisse so Playlist-Netzwerke, wo halt von außen sieht das immer mega attraktiv aus, von außen sieht das halt nach etwas aus, das sieht halt teilweise auch so ein bisschen halb professionell aus, sage ich mal, es ist nicht schwierig, das so ein bisschen halb professionell darzustellen, dass man jetzt ein riesen Playlist-Netzwerk hat, aber man sollte sich auch nicht immer die Follower anschauen von diesen Playlists, man sollte sich halt anschauen in den Analytics auch, wie viel Konsum kommt dort raus und bei so privaten Playlist-Besitzer, Netzwerk, ist es halt nie so sicher oder man hat halt keine Garantie oder weiss nicht so richtig, ob das echte Leute sind, die halt die Playlists konsumieren oder irgendwelche Bots oder so. Nein, weißt du, es ist Sign up for free gestanden, Bro. Nur für Promotion habe ich ein bisschen zahlen. Clown-Shit. Das bringt dir halt wie nichts, denke ich. Ja, es ist halt wirklich... Ja, sind dort vorsichtig. Lasst dort die Finger davon, weil ab und zu sehe ich halt noch so Artist-Profile auch von Schweizer Newcomer, also so ganz, ganz frische Artist-Profile, wo dort dann plötzlich irgendeinen Boost haben von 1000, 2000, 3000 monthly Listeners von irgendwie, gehen dann einen Sprung von 200 monthly Listeners, machen dann einen Sprung auf irgendwie 3000 und dann merkst du, ja gut, es sind dort Städte dahinter, die halt auch außerhalb von der Schweiz sind und das macht dann nie Sinn, das sieht immer funny aus, vor allem bei schweizerdeutschen Songs sowieso, aber auch wenn du jetzt in einer anderen Sprache würdest machen, ja, also geografisch gesehen, wenn man jetzt den Musikmarketing das ein bisschen von außen distanziert erklären, die es ein bisschen checken, würden dann verstehen, dass realistisch betrachtet, wenn du einen Song rausgibst, dann ist das meistens erst Konsum, was sich aufbaut, geografisch, von dort, wo du herkommst. Es kann schon passieren, dass dich ein anderes Land random anfängt zu pumpen. Bei einem Song, wo du jetzt aus der Schweiz aus released hast. Aber es ist sehr, sehr, sehr selten, würde ich sagen. So. Darum passt dort auf bei diesen Playlists oder bei diesen Playlist-Netzwerken. Fallen dort nicht darauf rein, dass ihr irgendwie jemandem Geld überweisen.
schon gar nicht eben so Geldtransaktionen machen über PayPal oder irgendetwas, weil das ist alles nach AGBs von diesen Streaming-Anbietern ist das alles nicht erlaubt und dort würde es auch einen Shutdown geben. So.